ja Mauer, da bin ich her. There's a fire burning out on the street. I can't bear to see. You claim it was my fault, but I know it was you still hiding the truth. You stupid boy, don't know that law always wins. You already broke open the door, so don't ignore that jail is the only way. All your sins. Grüß dich zurück zu Generation Zero. Wie du siehst, wir sind jetzt im Menü. Ich habe uns in der Zwischenzeit einen Levelpunkt erkauft oder erspielt. Ich war ein bisschen unterwegs, aber das sage ich dir dann gleich. Wir werden eigentlich, ich habe jetzt mal so überhaupt einmal geschaut, was wir noch machen können oder was für diesen Durchlauf interessant wäre. Das sind die Punkte da oben bis ungefähr daher. Wurfpräzision braucht man nicht unbedingt. Erklärtes Ziel, Feindmarkierung ist auch interessant. Da habe ich mir auch durchgeschaut, das ist eher was für Multiplayer. Das wäre interessant, aber durch das, dass ich das Fernglas ab und zu bis eigentlich gar nicht mehr nutze, ist es irrelevant. Wir werden da oben weitermachen. Run and Gun, Nachladetempo, Panzerung, Panzerungsschaden und schießwütig. Und vielleicht, dass wir da noch ein, zwei machen, wenn es ausgeht. Ansonsten, ja, schon wissen. Wir benötigen jetzt einmal alles, was in die Richtung Streuung geht. Dann werden wir, kurz, Ausdauerregeneration, Gesundheitszuwachs, Sichtbarkeit, weniger Geräusch, standfest. Wir werden jetzt einmal die Tragekapazität erhöhen. Genau. Jetzt können wir 90 tragen. Wie du siehst, wir sind in einer wunderschönen Kirche. Ich habe uns einige Unterschlüpfe frei gedingsbumst. Und zwar bin da weggegangen. In der letzten Episode haben wir uns ja da mit diesem, wenn es die letzte Episode war, mit diesem komischen Tank auseinandergesetzt, mit dem Apokalypse-Tank. Ich bin heute hier rüber gelaufen, habe mir das alles cool angeschaut. Dann hier waren 2 Hunde und ein Hunter, FNIX natürlich, diesen Unterschlupf. Hier sind wir gerade die Kirche. Hier herüber da Lenbacker, das ist also eine Siedlung, also eine kleine. Dann bin ich da rüber gelaufen. Da bei dieser Mine oder bei dieser Scheune war eine Relaisstation. Nichts Weltbewegendes. Und ich musste feststellen, die Karte ist relativ leer. Genau. Wegpunkt setzen, wir werden jetzt mal darüber gleiten. Und dann marschieren wir hier Richtung Sillavik. Wie du rechts oben siehst, wir haben einen Sammelgegenstand und eine Mission. Genau. Ja, mehr kann ich jetzt eigentlich auch nicht dazu sagen. Bis auf die Karte ist es relativ leer. Mal schauen, ob sich das jetzt geändert hat. Ich wäre dem Spiel sehr dankbar, weil sonst wird das nun eine sehr traurige Geschichte. Jawohl. Oh. Das Spiel hat einen Ansatz von Ruckeln. Vielleicht wird's was. Hauptsache eine wunderschöne LKW-Werkstatt haben wir dabei. Ach, ist das schön. Siehst du das da oben? Warte mal kurz, wo habe ich? Genau, wie du siehst, das Scharfschützengewehr hat nun ein besseres Visier drauf. Und wir können in die Nachtsicht gehen. Ja, mehr habe ich nicht gemacht. Und jetzt werden wir halt einfach schauen, dass wir irgendwie weiterkommen. Da gibt's nichts. Ich schalte jetzt aber vorerst einmal auf diese Waffe um. Erstens haben wir da genug Munition und zweitens streut die nicht so. Potatis, Maus, na bitte.
Hätten wir das auch geklärt. Sind wir da drinnen? Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Ich wüsste jetzt auf die Schnelle gar nicht, wo die Pläne sind für die erweiterten und für die Standard-Erste-Hilfe-Kits. Aber ich glaube, die sind relativ weiter nördlich, gell? Okay, wie du siehst, wir haben 4 Rivalen. Ich hab das, glaube ich, jetzt vor kurzem nochmal in einem Kommentar gesagt, wie das haben möchtet. Beim Uwe. Prinzipatorisch werde ich mir nur alles aus Geschichtenauge vornehmen. Wird das schon heiter, weil sich die ganzen Storystränge ein bisschen merken und so wiedergeben, dass es einen Sinn ergibt. Das habe ich in der vorletzten oder vorvorletzten Ausgabe gemerkt. Da wir ja nicht nur einen Storystrang vor die Füße geknallt bekommen. Nehmen wir mit. Nehmen wir auch mit. Aber, Abracadabra. Brandbeschleuniger nehmen wir vorerst noch mit. Unsere, die Lagerbox, glaube ich, die Plundra oder Plündra, wie sie heißt, weiß ich nicht. Habe ich auch erweitert vom Platz her, da haben wir jetzt auch ein bisschen mehr zur Verfügung. Sehr geil. Und ja, genau. Den Rest sehen wir jetzt. Ich bin halt nur sehr begeistert davon, wie leer die Karte ist. Ich muss auch und ehrlich gesagt gestehen, das wäre sogar, kurzer Augenblick bitte. Es ist so deppert. Ich muss mir einen zweiten Kopfhörer kaufen. So oldschool, was da die kleinen Ohrstoppeln. Jo, da kann ich mich meine Brüne aufsetzen. Also was sehe ich auch noch schon vor lauter Blindheit. Da ist nix. Nix. Aber also ein bisschen was schon. Ja. Da ist noch mit erweitertes Klauke-Magazin, habe ich ein besseres, glaube ich. Da habe ich sogar ein 3er oder 4er. Aha. Ja, wie du siehst, die Karte ist momentan definitiv leer. Das braucht man nicht. Dafür nehmen wir das mit. Mit den Pfeilen kannst du dein Gesäßteil auswischen. So, den nehmen wir mit. Ja, jetzt sind wir mit da soweit fertig, glaube ich. Und da in diese Halle müssen wir noch rein. Dann könnte man eigentlich... Oh. Und Zwirn nehme ich mit. Den Rest kannst du kalten. Dankeschön. Was ist da? Klauke 17, die werden wir später den Mülleimer zum Fraß vorwerfen. Wieso? Hat das da irgendeine Bewandtnis, dass das dazu gesperrt ist? Na. Für die Faustfeuerwaffe habe ich in der Plünderer genug. Oder Plunder, keine Ahnung. Mit der Zeit weißt du ungefähr, was du im Sackerle hast, im Rucksack.
Das war's gewesen. Ich hätte gesagt, da sind wir mal soweit fertig. Ja, schlechte Nachrichten, wie du hörst. Gehende Lehre. Gut. Aber das soll mir jetzt nicht jucken, aus einem einfachen, morbiden Grund. Dann haben wir wenigstens ein bisschen eine Ruhe und können uns gemütlich der Story widmen. Ich gehe jetzt nur, hat das da überhaupt so eine Bank, was ich suche? Wo war denn das? Also das war unten. Au. Gut, jetzt müssen wir noch Sillavik. Da haben wir eine Mission. Siehst du? Die Pump-Action werden wir vernichten und die Klauke. Genau. Und jetzt suchen wir uns einen Weg nach Sillavik. Fangen wir da herum an. Genau. Ein Fahrrädle werden wir nicht nehmen. Das kann ich jetzt halt auch versprechen. Weil das ist ja wohl unnütz. War nur ein Scherz gemeint wahrscheinlich. Ja. Hä? Achso, das ist da der LKW, der weiße da herfuhr. Vor der Werkstatt, genau. Jetzt bin ich mir nicht sicher. Sollen wir... Was ist da? Ah, da fängt Sillavik schon an. Also das werden da hergehen. Genau. Und beim Uwe in den Kommentaren, einer von den letzten Episoden, habe ich ihm geschrieben, dass sämtliches an Rivalen eliminiert wird und da ich mich in diesem Durchlauf auf den Reaper nicht unbedingt stürzen werde. Nö. Gut, da ist nichts. Ja, Scherz, oder? Gehen wir da her. Passt da. Passt da. Warte. Ja, nehmen wir mit. Wurscht. Was man hat, das hat man, gell? So, können wir auch mitnehmen. So, nehmen wir auch mit. Ich meine, ich habe auch schon viel gesehen in meinem Leben, aber ein rosaner Volvo, na bitte gar nicht erst. Was ist da? Ah, warte mal. Hey, das ist wieder so ein geiles Kammerl. Ja, gerade in der ist der Loot meistens immer gut. Aber du hörst es selber. Nix. So, geh zu. Hier will ich meine Ruhe. HP5. Wir nehmen nochmal beide mit. Erst Spiel. Genau so haben wir das vorgestellt.
dass du genau das tust, was ich will. Nehmen wir mit. Die Rauchgranaten sind ja auch für den Hugo, eigentlich. Nehmen wir das mit. Den können wir nochmal mitnehmen. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Die Granaten nehmen wir mit. Und ansonsten war's das doch erinnern. Ja, voll geil. Vorerst werden wir uns hier mit diesen 81 kleinen Erste-Hilfe-Kits oder Packs oder Sets vorlieb nehmen. Nur, weiß irgendwer, man, wenn du das jetzt schaust, wo ist eigentlich der Ansatzpunkt für die sowjetischen Maschinen? Weil ich hab da bis dato noch keine gesehen. Weil vielleicht kommen sie noch, aber momentan hege ich da schwarz in ihrem Sein. Ah. Naja, Mäuser, das können wir zerstören. Warum tut das Spiel das? Ich verstehe diesen Bug nicht. Ist es ein Bug? Ist es ein Feature? Ist es so irgendwie die Erinnerung, du brauchst noch einen Bausparvertrag oder was? Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Nix. Warte mal, was ist denn das da? Also da waren wir schon, da waren wir gerade. Da waren wir ja gerade. Weißt, ich bin ein bisschen verblüfft. Aber gar nichts. Und wenn wir dann später noch nach Celebi kommen, wird wahrscheinlich die Hölle los sein. Na gut. Und wenn wir jetzt nicht alles looten, ist mir's auch wurscht. Ah ja, unser Sturmgewehr N16 hat auch einen schönen Aufsatz gekriegt. Funktioniert ganz gut. Ich habe das bei einem Tank probiert. Zwar ein Prototypen-Tank, aber war angenehm zu spielen. Ja, es ist nichts los. Es ist nichts los. Das halte ich nicht aus. Vorerst nehme ich die ganzen Baumaterialien zwar mit, wenn wir dann bei der Fluchtburg sind. Das dauert aber noch. Das dauert das mal irrsinnig, bis wir bei der Fluchtburg sind, weil das einfach jetzt nicht mein Weg ist. Genau. Machen wir alles später. Wenn wir bei der Fluchtburg sind, oder wenn wir zu diesem Storystrang kommen, werden wir wahrscheinlich drüber gelevelt sein, halt Level 31. Und durch. Da ist nichts los. Das hätte ich mir nicht gedacht. Das ist ja so ein Bug. Was? Was ist? Warte mal, was für Seiten ist denn das? Also das ist da hinten, da aber. Ja, das ist mir zwar eigentlich auch wurscht, ehrlich gesagt. Vorerst möchte ich wissen, was da in Silavik für eine Mission ist. Und das ist genau das, warum ich damals
Die letzte Hauptmission, Phosphorsamtheit. Der wird dann nur durch puren Zufall gefunden. Ein Zwirn nehmen wir mit, den Druckluftbehälter kannst du aufs die Backe kleben, genau. Warte mal. I. Hä? Das kapiere ich gar nicht. Achso, das ist Day, okay. Verstehe ich schon. Also der hat jetzt 200, die hat 270er Muni. Weißt du was? Aber die 270er können wir sie einlassen. Da. Aber das war's dann auch schon. Autobatterie. Und ja, mir werden Quests, mir werden Missionen auch lieber wie der Scheiß. Mit diesem Base Building, ich glaube, da ist eine Mission. Und so wie es der Uwe in seinem Kontakt geschrieben hat, da haben sie rund um den ganzen Scheiß, haben sie so viel Dings aufgebaut. Da haben sie so viele Inseln, was man nutzen könnte für das Spiel. Aber sie tun es einfach nicht. Ich glaube, dass die Engine dafür nicht geeignet ist. Die 270er habe ich gesagt, gell? Ja. Aber warten wir einfach. Jetzt da. Machen wir einfach einmal so weiter. Haben wir jetzt mal eine Nebenmission, die machen wir. Ja, wie gesagt, wird noch eine Zeit dauern, bis wir wieder auf den Hauptstory-Strang kommen. Jetzt machen wir uns da mal über Nebenmissionen her. Flintenjoke. Braucht eigentlich auch keiner. Zeitungsartikel über einen der gezielten Anschläge. Dies ist ein Artikel, den die Kolumnistin Monika Byström unmittelbar nach den gezielten Anschlägen auf die FOA-Wissenschaftler geschrieben hatte. 2 Tage nach dem Schrecken. Antworten verstehen und finden. Die Region Östertörn befindet sich nach der beispiellosen Anschlagsserie am Montag, bei der 14 Menschen starben, noch immer im Schockzustand. Wie inzwischen bekannt wurde, weisen 11 der Opfer Gemeinsamkeiten auf, dass sie alle Mitarbeiter der gleichen Abteilung am schwedischen Forschungsinstitut für Verteidigung FOA waren. Warum? Das ist die wichtigste Frage, die sich ihren Angehörigen und jedem besorgten Bürger nun stellt. Ich glaube, wir Journalisten haben eine Verpflichtung und meine langjährigen Leser werden wissen, wie engagiert ich bin, die Wahrheit herauszufinden. Auch wenn das bedeutet, auf ein paar Zehen zu treten. 2 Angestellte jener Abteilung werden noch immer vermisst. Veronika Nielsen, 26, Computeringenieurin in Källeby ansässig, und Dr. Häkan Pettersen, 58. Pettersen ist ein angesehener Chirurg, der früher im Medizinischen Zentrum Östervik arbeitete, bevor er einen Job beim FOA annahm. Zurück. Ich lasse das jetzt einmal offen. Eines der Opfer der gezielten Attentate war ein gewisser Dr. Häkan Pettersen, Doktor der Medizin und Chirurg des FOA 53. Er wohnte in dem Haus am Leuchtturm Hisingerlöp am Ende der Halbinsel Hisingerlöp. Vielleicht gibt es dort Hinweise, was passiert ist. Yep. Ja, das haben wir schon. Passt. Einer der Wissenschaftler, bla bla bla.
Die Anschlagsserie in Österwijk ist im Prinzip eigentlich der erste Hinweis darauf. Mein Hinweis ist jetzt ein bisschen blöd formuliert, aber es zeigt, in welche Richtung die ganze Geschichte geht. Jetzt wird sie die Hauptspur wieder ein bisschen verlieren. Was ich mir entziehe, warte mal. Genau. Vernagelt die Kanonen. Das ist... Ich habe gesagt, ich will wieder bei A dran. Das machen wir so wie zum Schluss. Vernagelt die Kanonen. Findet die Festung Torsberger, da kommen wir eh hin. Das Mädchen, das Wolf brüllte, da geht es um die Veronika, die wir später im... Da unten kennenlernen. Da. Na? Die Veronika lernen wir hier bei der Burg kennen, genau. So, jetzt da, wir aber nicht mehr viel drüber reden. Ich werde erst dann wieder was sagen zu dem Thema, wenn wir am nächsten Punkt sind. Und der nächste Punkt wird jetzt mal daher sein. In der Zwischenzeit, wir werden da jetzt auf dieser Straße entlang herunterlaufen. Werden uns da in der Umgebung wieder schauen, dass wir einen Unterschlupf freischalten für uns. Und dann werden wir wahrscheinlich auf ihn hier treffen. Da steht zwar Hunter Apokalypse-Klasse, Stufe 4, der Eroberer der Küste. Nur, lasse ich mich da jetzt auf nichts ein. Aus dem einfachen Grund, mir ist auch hier schon einiges falsch angezeigt worden. Okay. Jo, was machen wir? Ja, ich kann jetzt nicht mit dir da spazieren und es passiert nichts. Das ist ja langweilig. Aber weißt du was, wir beeilen uns ein bisschen. Erst wenigstens, dass du dann bis zum nächsten Unterschlupf mit dabei bist.